So. Der is eh schon in der Party, oder? Ja, siehst du's? Halt! Nein! Wie wird denn das eine? Ich bin schon wieder mitten in der Zone. Ja, wir spielen jetzt dann Wüsten. Ja, ich will unbedingt Wüsten. Unbedingt. Ja, zwei Teams. Engelmann. Okay, ja. Und du bist ja schon. Nein, scheiße, Ding ist leer. Ah ja, dann spring ich einfach, bevor mich der killt, Alter. Aber du bin jetzt wurscht. Eli, hast du auf Amazon Prime LOL geschaut? Die Serie LOL, die ist voll geil, oder? Ja. Das nächste Mal muss ich mal den Kristall mitmachen. Ja, das ist mir gerade eingefallen. Ey, was ist denn das für eine Panne? Aber der Thorsten hat so unverdient, oder? Der hat gar nichts gemacht. Der Ding ist in meinen Schoß gesprungen. Ja, sag noch nichts, ich hab's noch nicht zu Ende geschaut. Ey, wir müssen raus aus der Ding, wir müssen raus aus der. Aber der Teddy war der Beste mit Abstand. Ja, der Teddy mit seiner Schlange. Mit seiner Schlange. Im Lauf bin ich Ja. Scheiße, ey. Und wie hat der eine geheißen, der war Also ab zurück in Ding, ne? Muss Geräusche so gut machen kann. Lobby oder wo müssen wir hin? Hallo. Das ist gar nicht genutzt mit den Geräusche. Lobby oder Ding? Zentrum. Ey, aber der Teddy, der Teddy musste einfach, Teddy musste einfach wegen seinem eigenen lachen. Ja, zweimal einfach. Zweimal. Das war so geil. Jetzt hat's mal gescheit, jetzt kein Problem, gell? Aber der also, der was Tower oder so hat, der hat bis zum Schluss zwei Leben gehabt. Ey, der Max, der Max, und dann der zwei Max direkt auf einmal verloren. Der hat immer so geile, was hat der, der so sein Gesicht verzogen? Nein, sein Gesicht so richtig, dass er nicht lacht. Alter, schaut mal, wo ich bin. Der hat seinen Mund aufgemacht und konnte einfach lachen, aber es hat keiner gesehen. Stimmt. Das ist nicht aufgefallen. Das ist, ja, ja. Engelmann, wir spielen die Katze. Ich hoffe, da kommt jetzt dann mal noch mal. Aber die Babsi hat länger überleben, Mann. Stimmt, hä, mit wem spiel ich? Das ist direkt in den ersten Folgen, also ja, das war klar, dass die als Erstes rausfliegt. Ja, wo müssen wir da jetzt eigentlich hin? Hat schon irgendwer Map rein? Ja, dann lad halt einen Aaron oder so ein. Aber dass die Anke, Elke, die hab ich auch besser gefunden, weil da eh länger drin blieb. Ja. Der muss zweite Staffel kommen. Oder wo der Heino, wo der Heino kam. Wo der Heino. Der Heino mit Helium. Das war so geil. Der singt immer so komplett tief und dann auf einmal. Wie bei manchen Dingen, fragst du falsch. Ich bin jetzt hart die Leitung, die ist ja anders. Oh. Ich hab jetzt den Katzergrippe genommen, oder? Ja, ja. Ah, der Map ist schon, der ist doch gut, der Map. Ja, noch nicht starten. Beenden. Du musst wieder beenden. Ach, die können ja eh rein. Wieder nur Pump und Sniper. Ja, ohne Bauen. Ohne Bauen. Ohne, ich bin der Fisch. Ja, ich bin irgend so Schwarzi. Der ist der Teufel. Der wollte der Scheiß. Also Jakob, wir jetzt, ey, wartet, weil spielen wir nur Pump und Sniper. Ja, nur Pump. Ja. Ohne Bauen. Ja, Jakob, wir zwei wieder. Aber mit Granaten, mit Granaten. Ja, mit Granaten. Mit oder ohne Bauen jetzt? Dann geh in eine andere. Wenn du mit Arm läufst, dann mach ich die leider Gottes der Scheiße. Uferig. Hä? Das. Hey, der Bob ist schon hin. Nein, ich bin noch gar nicht drin gewesen. Also, wie hast du das gemacht? Wahnsinn! Hä? Assi. Ah, jetzt hab ich was gefunden. Hey, lass mich. Wahnsinn, der kriegt die Joey, was hast du für ein Skin? Ich komm hier nicht mehr raus! Hat's er grad, was hast du für ein Skin? Hilfe! Mann, jetzt kommt der Lumsi. Eli, du Wichser, Mann. Ja, hoffentlich kommst du auch nimmer raus. Der Luca kommt nimmer raus. Ich bin so gut. Der Eli ist white. Hey! Gebaut! Ist gebaut! Junge, Luca! Der gebaut! Der gebaut, hey! Der gebaut! Luca disqualified. Hab ihn. Anima, servus. Wer hat denn überhaupt welchen Skin? Ja, ich hab den. Ah, Toni, du bist der Schwarze. Du bist die scheiß Denk doch nicht gescheit, genauso wie der. Aus der Katzengruppe. Der Luca hat gebaut, Leute. Haben's, Betty! Ja, ich hab mich Haben's, Betty mit der Sniper? Dass du zufrieden bist. Die erste Matratz? Ja, ja. Ich hab mich extra von deinem Teammate killen lassen. Ja, ja, ja. Niemals, bist du gut? Ich wusste nicht, dass er da ist. Und ich soll fragen, ob du in der Pommesbude warst. Jakob, Jakob, Achtung! Jakob! Ja, wo ist er? Bei Mecki. Haben wir, jawohl, Mann, wir haben's gekriegt, wir kriegen's. Jawohl, Mann. Wir kriegen's. Servus, Nico. Tschüss, Nico. Einfach abgekickt, oder? Der soll ja mal sein Fortnite wieder anschalten. Ist echt so, die haben wir Gell, der Error. Der Matt fragen. Der Matt, der kann doch alles. Also, wie sagt man das jetzt? Asserbacher, das kann er nicht. Sag, Toni, das warst du. Alter, was war das? Jetzt warte mal, wie Falle platzieren jetzt, Leute, da gleich von mir das heißen. Achtung, zu dir kommt einer, gut. Wo bist du? Ja, jetzt wieder. Was willst du? Bei der Katze sieht man halt alles aus dem Kopf. Ja. Also, wir kommen jetzt alle, können wir checken, oder was? Ja, so oder so. Ey, das ist scheiße. Ah, leck mich am Arsch. Mann, ist das kacke allein. Ja, geh, was soll ich denn machen? 7 HP hab ich gehabt. Katz zu los heißt das. Ah, schau nicht mehr jetzt, das passt doch. Jakob, ich bin hier. Hinter dir, der Eli. An der Ecke. Kriegen sie noch hin? Ah. Fish to win. So, oder so? Toni, hast du was gesehen? Ich bin so ein Anfänger, weil auf einmal hinter mir der Fisch auftaucht. Ich hab taktisch ein halber jetzt die taktische Schrotflinte genommen. Weil ich war taktisch klüger. Hast du noch was von mir? Ich hab was gelernt. Natürlich hätte ich jetzt auch drum eine Fotze reinhauen können, aber das mach ich jetzt bei dir. Da einer aber vorhin! Sagt mir halt einer was! Geil, Junge! So eine schwarze Gruppe. Stark, Ey, die Oktober, gell? Raus. Kann bloß der Schwarze sein. Auf geht's, Luca. Nochmal erst einmal einen Schluck trinken, weil das geht ja nicht, gell? Das war ja Schmarrn. Mit deinem Oettinger Radler. So oder so. Ich hab, bevor der das sauft, hat er sich lieber zweimal umgebracht. Ja, das linke oder das rechte Bein scheißen rein. Scheint für beide macht er auch einmal. Lema hat sich jetzt nur heute noch was vom heute noch probiert. Ja, der Felix. Ja, das war ja so ein Schmarrn. Das war ja so ein Trotz. Also das hat funktioniert, aber das war ein gescheiter Schluck. Wo wir Ja, stimmt, das hat mir der Felix erzählt. Oh nein, heute jetzt reißt's bei mir alles. Was hast du denn gekauft? Ein Cava. Ein Cava. Ich probier nächstes Mal einen Kaffee. Standbild. Oh, Joey, ich glaub, das war ein Tod. Simon, das war so dumm. Gott, der Lumsi ist verwirrt. Nein. Ey, ich hab Eli so gut getrappt, ey. Ja, dass ich wieder einen YouTube-Strike bekomme, ist ja egal. Stimmt. Das ist Copyright. Wurscht. Wer spielt eigentlich mit wem? Du spielst mit der Eli und mit Toni, oder? Ja. Chroma? So oder so. Ich spiel wieder mit Engelmann. Eli, bin gleich wieder da. Spielt alleine. Ich glaub, der Lema hat ein paar Internetprobleme. Ja, der kann ja mit Aaron spielen, wenn er einlädt. Aber ist der Aaron überhaupt? Der ist immer noch nicht on. Der Lema hat Internetprobleme. Oh, ja, beim Gegner ist jetzt. Boah, jetzt ist fair. Vielleicht gewinnen wir ja. Ich glaub, der Toni gewinnt das jetzt allein. Jetzt spielt endlich mal der Beste allein. Das ist echt so. Ja, wie lange Stream? 6 in der Früh, oder so was? Oder was gemacht? Nein, man sieht meinen Kopf. Stream? Steht, haben drei Leute drin und ich bin selber nicht drin. Ja. Das bin ich und der Eli und der Nico. Scheiße, das war so dumm von mir. Ich lau den rau, der wo da campt, und du laufst mit. Ich hab dieses Infanterie. Ey, da dürft ihr dem Tom niemals vertrauen. Deswegen. Ja. Zick, zack. Au. Boah, ist die gut. Die ist ja so gut. Die ist ja so, ja, schade. Schade. Ich hol mir kurz ein Mais. Was ist das? Ja, warte mal, wir sollten die nehmen, ja. Komm, den holst du, Engelmar. Alter, Toni. Ja, ja, das ist gut. Was machst du denn? Engelmar. Schade. Ich bin einmal kurz AFK. Ich muss die, na, ich muss, Toni. Ja, jetzt mach das nicht. Oh. Hallo? Ich glaube, ich habe einen großen Fehler gemacht. Scheiße, ich bin einer Gruppe beigetreten. Ich komm mal, ich komm mal reinlaufen. Hallo? Hallo? Der Toni. Hallo? Ah, so, technische Probleme beseitigt. Technische Probleme, technische Dummheit. Komm, jetzt holst du ihn, jetzt holst du ihn, jetzt holst du ihn. Ich schaff das noch, glaubt's mir das? Ich schaff das noch. Nein. Ja, nein. Nein, ja. Ja. Ja, Joey. Der Komm, lebt Eli, jetzt hol ihn. Ah, der Lima, er lebt noch. Sind wir gleich ins Knie scheißen. Da ist noch nichts verloren. Na, aber fast. Ja. Ja. Es ist der neue Tanz, Joey. Ja. Ja. Alles für einen Copyright Strike. Wo? Boah, ich bin da. Vom Freitag am Sonntag, halb 3. 3 Tag wach. Vielleicht kommt ja der Tobi noch. Ja, stimmt. Ja, schreibt's mal in die Gruppe. Aber der Michi kommt nicht. Na, sonst kommt der Michi noch. Ja, deswegen. Er schreibt, heute wird's geil, Jungs, und dann kommt er nicht. Ja. Ja, deswegen ist ja geil gewesen. Heute wird geil. Da hat er irgendwie schon recht gehabt. Warte, ich bin noch in der Box und. Toni hätte fast einen Kopfschuss reingedruckt. Welcher? Ach, geil, komm. Lass mich halt auch mal. Wer hat gebaut hier? Ich dich. Es hat irgendwer da hochgebaut. Ja, ich glaub, das war ich. Das war ich. Ja, ist ja wurscht, Toni. Der Dicke, schlaf doch. Schreibt der Nico im Chat. Jakob, geh nicht da rein. Warum? Ich bin da. Warte, warte, hier. Beim. Warte. Um die Ecke. Na. Irgendwas. Ah, der war knapp. Ah, ne, Eli wieder gestorben. So oder so. Nein. Die hat weiter. Ich musste meine Sachen weglegen. Weil sonst baue ich. Verpiss dich. Wobei, den ersten haben wir ja schon wieder. Ja! Ey! Scheiße, zurück in die Lobby. Ja, lang. Hast du nicht gesniped? Wie greift der Flank an? Ich hätt ja Headshot snipen könnt, aber das kann ich nicht. Oh Gott! Was ist denn das war? Sag mal. Hätt ich fast geholt, den Sieg. Wer lebt denn noch? Ja, ja, da. Hä, wer ist denn das mit Hi? Kennt man den, der im Chat? Hi, wer ist denn da? Bro, glaubst du jetzt, antwortet der Aaron? Ja. Hätte den Aaron noch. Der Fix. Die Fix, wie man es nicht geschossen. Ah, der Tobi ist das. Der kommt auch gleich. Ja, ich spür ein Ding, oder? Ja, ich hab Pro Club spielen jetzt. Jawohl, Lima, richtig und richtig. Jetzt in der Runde machen wir noch fertig. Ja. Ja, die, wir können, ja, die und dann noch eine. Würde ich, nein, ja, das nee. Direkt. Eine. Ja, dann auch. Abend miteinander. Als ob schon United-Finale ist, das interessiert mich ja gar nicht. Ey, ist der Eli Geller im Finale, oder? Ja. Keine Ahnung. Wer nur? Für FIFA. Ich hab kein einziges Spiel, glaub ich, komplett angeguckt. Du, das kann ja bloß der Eli sein. Hammer noch einen? Einer. Toni, du Abstauber! Hab immer Spaß mit dem Eli. Den holst du. Der pusht mich in die Box. Ja, geil. Tom hab ich getötet. Tom ist tot. Ja, ich hab. Ja, fick dich. Der Toni hat mich getötet. Ja, die wollten gewonnen, weil ich die Box geschossen hab. Bitte zwei Teams. Ja. Ich hab jetzt auch keine Lust mehr. Ich hab auch keine Lust mehr. Spielen wir gleich Brawl, glaubst. Oh, alle down. Ja, Joey, du lebst doch noch, oder? Brawl, glaubst. Granat, Granat. Der Eli, der Eli. Der Eli ist nass. Ja. Das ist nicht viel. Wir spielen jetzt noch alles mit. Dann. Ja, wir denken, Brawl, glaubst. Oh, der ist ja da. Joey, was machst denn du? Sniper-Bug. Jawohl, Joey. No scope. Also, du willst langsam mal frecker. Jawohl. Oh, scheiße, Joey. Gehen wir jetzt Brawl, glaubst, oder? Ja. Ach, Mann. Ja, ich bin schon FIFA. Jo. Nein. Pass auf. Ich dachte, wir spielen die 10er-Runde noch. Na, seid ihr irgendwie Deppen? Ja. Was hast du nicht mehr? Ich spiel schon noch weiter. Ja, ja. Gehen wir Brawl, glaubst, oder was? Ja, ich hätt mal nach der 10er-Runde. Joey. Ja, ich kann aber bloß bis 10:30, weil wir Training haben. Scheiße, das Training eigentlich. Also ich kann auch nur bis 10:30. Ja, echt so. Oder 10. Ja, Lehmer! Hey, es leckt mir am Arsch! Seit wann hat denn eins so gutes Internet dahin? Ich hab ein 12er Ping grad. Warum haben wir die jetzt alle verlassen? Die müssen eh noch warten auf uns. Ich bin grad runtergespawnt und da war keine Waffe. Jetzt bin ich grad Ah, nee, okay. Ja. Einer, ich bloß fünf Leute drin, oder? Ja, ja. Ja, passt doch. Wir drei han's, wir vier han's noch. Ja, dann verlass mal. Ja, eins gegen eins gegen eins, hä? Nee, nein, ich bin doch zusammen, du Zehfix. Ah ja, ich geh FIFA. Junge, dann kann ich auch wieder eh nicht rein. Nein! Ja! Ey, warum bist du nicht down? Oh, wie knapp, wie viel Leben hast du gehabt? Sechs oder so. Ich geh Party, tschüss. Auch nicht mehr. Ach komm, ich hätte jetzt mal mehr Spinne. Na komm, die Zeit. Ja, dann. Toni, Dere. Dere. Ja. Abend. Guten Abend, Leute. Ah, der Toni ist sogar da. Ich wollt vor 20 Minuten was schreiben, ob wir noch spielen, aber mir denkt, ah, na, dann muss ich Stream abschalten. Der kommt so eh nicht. Das sauft Ja, Chat, das soll's jetzt vom Stream gewesen sein. Ich hoff, euch hat euch gefallen. Jetzt mal weiter. Ich schwör, nur bloß. 18. Ich weiß nicht, vielleicht ist der Micha unterbunden. Ich wünsch euch noch was. Schönen Abend noch. Servus.